Liebes Publikum, die Entscheidung ist gefallen. Und es war wirklich sehr, sehr schwierig. Wir hatten wirklich sehr starke Talente heute auf dieser Bühne. Wie schon mal gesagt, es ist wirklich einer besser als der andere. Und alle 15 Kandidaten haben heute wirklich ihr Bestes gegeben. Das ist nochmal ein riesen Applaus wert. Sie sind sicher alle neugierig und gespannt. Wer ist eigentlich unser Sieger vom diesjährigen Mikrofon 2017? Zur offiziellen Rangverkündigung darf ich jetzt einmal auf die Bühne bitten, der das Ganze wirklich tatkräftig unterstützt und organisiert hat. Begrüssen Sie mit mir ganz herzlich Marcel Hasler. Hallo Marcel, du bist sicher stolz auf unsere 15 Kandidaten. Selbstverständlich. Ich habe sie auch ausgesucht, oder? Also, sie gehören eine gute Wahl. Ich habe jetzt grossen Vergnügen und Ehre, Ihnen den heutigen Publikumslieblings bekannt zu geben. Wer ist es echt? Ich weiss es nicht, wisst ihr es? Es ist nämlich die Nicole Heberli! Herzliche Gratulation, Nicole! Unser diesjähriger Publikumsliebling 2017. Ja, und wer hat eigentlich den dritten Rang heute Abend beleidigt? Wisset ihr es? Ich weiss es. Es ist nämlich Leon. Applaus Du gönnst heute Abend einen Kurs bei Jasmin für Bühnenpräsenz. Herzliche Gratulation! So, und wir haben noch einen zweiten Platz zu vergeben. Es war wirklich sehr, sehr schwierig. Unser zweiter Platz beleidigt heute Abend Tamara. Sie gönnt heute Abend eine Ton- und Videoproduktion bei Sven und Tom. Herzliche Gratulation! Und jetzt wird es also wirklich sehr, sehr spannend. Wer ist der Sieger vom diesjährigen Mikrofon? Berisa! Es ist Leonie! Applaus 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 Ihr räumt ja heute Abend die Bühne ab. Der erste Preis ist nämlich auch ein Ton- und Videoproduktion, aber im Wert von 2'500 Franken. Euch einen Applaus. Aber wie schon gesagt, ihr seid alle wirklich super gewesen. So, meine Damen und Herren, es wird Zeit. Es ist Zeit, um Tschüss und Danke zu sagen. Wir bedanken uns ganz herzlich beim Friday Night Singers Chor sowie auch den Helfer des Daytona Event-Team. Sie haben uns heute Abend professionell mit Licht und Technik ausgestattet. Dankeschön. Ich bin Stefanie. Du hast heute wunderschönen Abend moderiert. Ich habe dir ein kleines Geschenk. Und wenn ich das gerne mache, kommst du auch von mir noch ein Küsse lieber. Danke vielmals. Besten Dank, Marcel. So, was gibt es eigentlich bei mir? Oh, eine Flasche Most. Ich möchte mich noch weiter bedanken. Und zwar geht auch ein ganz grosses Mega-Dankeschön an unseren Preissponsor. Es ist Tom Hoffmann. Merci vielmals. Wir möchten uns aber auch ganz herzlich bedanken bei Sven Emmenegger. Er hat im Vorfeld fleissig mit unseren Künstlern gearbeitet und die coolen Gespräche aufgenommen sowie auch den heutigen Abend professionell gefilmt. Danke vielmals, Sven. Applaus Ein ganz grosses, riesiges Dankeschön geht auch an unsere Gönner und Sponsoren. Merci vielmals. Sie haben den Abend erst möglich gemacht. Danke viel, vielmals. Applaus Liebe Jury, auch an euch. Merci, habt ihr euch heute Abend den Zeit genommen und habt so tolle Beurteilungen abgegeben. Dankeschön. Applaus Jetzt möchte ich die Gelegenheit auch noch nutzen, um mich vielmals zu bedanken bei unserem Hauptvertrag. Das ist der Hauptorganisator des diesjährigen Mikrofons 2017. Es ist Marcel Hasler. Applaus Am Schluss natürlich geht auch ein ganz grosses Dankeschön an euer liebes Publikum. Merci, habt ihr euch heute Abend den Zeit genommen. Toll habt ihr mit uns die Bühne gerockt. Rocken Sie doch jetzt am Schluss noch mit unseren Künstlern ihren Schlusslied. Viel Spass. Moment. Natürlich, wenn wir vor unserem Schlusslied noch den Siegersong noch einmal hören, der kommt nämlich von Leonie. Applaus Applaus Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. He walked through the street, made people laugh, and gave hugs for her. Getting for free, you wanna be a word change who can act honestly, everyone should be like you, an awesome human. No sadness, no kindness, so get my life the darkness but the world a likeness. The burden make us so much fear, so we try to disappear So we should take it by your side You like the way the wind is blowing through the wind And you like the way Tomorrow can be your perfect day When you wake up, you're smiling to water from your yellow car And I like the way How careful you can be in this day and your age The world's in so dark It's like when you're sitting alone in the park The people should pray every day To God said that their life will be okay Her life can be taken any day So say you'll find me your friends that you love them every day Hey, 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 hey Now maybe you can be like heaven one day And you like the way the wind is blowing through the wind And you like the way tomorrow can be your perfect day When you wake up, you're smiling to water from your yellow car And I like the way How careful you can be in this day And you can help change the world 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 And you like the way the wind is blowing through the wind And you like the way tomorrow can be your perfect day When you wake up, you're smiling to water from your yellow car And I like the way How careful you can be in this day and your age And you can help change the world And you can help change the world And you can help change the world Ich bin ein Stuhl. Danke vielmals! Leonie! Leonie, euch einen Applaus! So sieht der Sieger aus. Herzliche Gratulation! Wir wünschen euch alles Gute für die Zukunft und dass ihr weiterhin Freude an der Musik habt. Meine Damen und Herren, jetzt ist der richtige Zeitpunkt zum Schlusslied noch zu rocken mit den Künstlern. Springen Sie nicht anschliessend gleich nach Hause. Gönnen Sie sich doch noch eine Kühlerfrischung an der Bar oder ein feines Stück Kuchen am Küchenbuffet. Denn zu Hause sieht es eh noch gleich aus, wie es gegangen ist. Viel Spass bei unserem Schlusslied! Das Mikrofon noch ein bisschen. Das Mikrofon noch ein bisschen. Danke. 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 Schön. Christoph! Kamala Journal Bye. preocup舞, Das ist ein schönes Traum, das dein Gefühl, scheint zu verhindern. Das ist ein schönes Traum. All alone, I have cried, Silent tears full of pride. In a world made of steel, made of stone When I hear the music, close my eyes, I am rhythm Wrap around, take a hold of my heart It's what I feelin', it means believin' I can't have it all, now I'm dancing for my life I'm in a passion, I'm makin' a part Pictures come alive, you can dance right through your life Now I hear the music, close my eyes, I am rhythm I'm far in the town of my heart I've got a feelin', I'm misbelievin' I can't have it all, now I'm dancing for my life I'm passion, and make it happen Pictures come alive, you can dance right through your life What a feelin', I'm misbelievin' I am rhythm now Come alive, you can dance right through your life What a feelin', what a feelin' What a feelin', I can have it all Come, come, come Woo!